Das Gebet der Lebensfeier, Opfer der Liebe Mein Jesus, in Gegenwart der Allerheiligsten Dreifaltigkeit und Marias, unserer himmlischen Mutter und des ganzen himmlischen Hofes, vereint mit dem Verdiensten deines kostbaren Blutes und Kreuzesopfers, opfere ich dir auf mein ganzes Leben nach den Meinungen deines heiligsten eucharistischen Herzens und des unbefleckten Herzens Mariens. Und solange ich lebe, jeder meiner heiligen Messen und heiligen Kommunionen, meiner guten Werke, meiner Opfer und Leiden zur Anbetung der Allerheiligsten Dreifaltigkeit und im Geiste der Sühne für die Einheit der heiligen Kirche, für den heiligen Vater, für unsere Priester, für gute Priesterberufe, für alle Seelen bis zum Ende der Welt. Mein Jesus, nimm diese Wehe meines Lebens an und gib mir die Gnade, dass ich darin treu bleibe, bis zu meinem Tod. Amen. Die fünf Verheißungen der Mutter Gottes Die Verheißungen, die den treuen Kindern Mariens, die diese Lebensfeier leben, gegeben sind, wurden von der Mutter Gottes mitgeteilt. 1. Ihr Name wird eingeschrieben sein in das von Liebe flammende Herz Jesu 2. Durch ihre mit dem Verdiensten Jesu vereinte Hingabe werden sie viele Seelen vor der ewigen Verdammnis retten. Die Verdienste ihrer Opfer erstrecken sich auf die Seelen bis zum Ende der Welt. Von den Familienmitgliedern wird niemand verdammt werden, auch dann nicht, wenn der äußere Schein es so zeigen würde. Denn bevor ihre Seele sich vom Leib trennt, werden sie in der Tiefe ihrer Seele die Gnade der vollkommenen Reue erlangen. 4. Am Tage ihrer Lebensfeier werden ihre eventuell im Fegefeuer leidenden Familienangehörigen befreit. 5. In der Stunde ihres Todes werde ich ihnen beistehen und ihre Seele ohne Fegefeuer zur glorreichen Allerheiligsten Reifaltigkeit begleiten, wo sie ihren vom Herrn bereiteten Platz einnehmen dürfen und mit mir ohne Ende glücklich sein werden. 6. Wichtig ist die gute Absicht, die wir in der Ablegung der Wehe zum Ausdruck bringen. 7. Wiederholen wir öfters diese Wehe und fasten wir an Freitagen, wenn sich dazu die Möglichkeit bietet. 7. Gelobt sei Jezus Christus in Ewigkeit. Amen.